Hallo Leute, herzlich willkommen in einer neuen Podcast-Folge. Mein Name ist Natalia. Ich bin heute wieder mit meinem Schwiegervater Rolf da. Danke, dass du wieder da bist. Danke für die Einladung wieder und herzlich willkommen zu dieser wichtigen Folge. Ja, die Folge ist tatsächlich sehr wichtig. Wir sprechen heute über den Vermögensaufbau. Das ist ein sehr kompliziertes, aber gleichzeitig wichtiges Thema. Ich hoffe, dass wir euch wieder ein bisschen helfen können, beziehungsweise dass wir euch ein bisschen aufklären können. Gut, dann legen wir direkt los. Meine erste Frage ist ganz allgemein. Was ist der Unterschied zwischen Sparen und Investieren? Kann man eigentlich ganz einfach sagen. Sparen ist etwas, wo ich Geld zurücklege, um gewappnet zu sein für eventuelle Ausgaben, die ich habe. Also Sparen mache ich in der Regel so lange, bis ich 2 bis 3 Monatsgehälter auf dem Sparbuch oder Ähnlichem habe, um, wenn die Waschmaschine kaputt geht, am Auto was kaputt geht, keinen Kredit aufnehmen zu müssen, sondern sofort dann das Geld habe, um diese Rechnung zu bezahlen. Also quasi, dass du griffbereit wie Bargeld da hast. Genau, aber halt nicht auf dem Girokonto, weil das gibt man ja aus. Aha. In der Regel jedenfalls. So geht es mir. Aha, auf einem separaten Konto, wo man das nicht jeden Tag sieht. Richtig. Aus den Augen, aus dem Sinn ist auch so ein schönes deutsches Sprichwort. Wenn ich das nicht direkt vor mir sehe, vergesse ich es auch gerne und dann habe ich es, wenn ich es brauche. Also wenn ihr den ganzen Wortschatz aus dieser Folge lernen wollt, dann ladet euch komplett kostenlos die PDF-Datei herunter. Wir werden das Gespräch für euch skripten, den Wortschatz aufschreiben, noch eine Übung dazu erstellen. Also klickt gerne auf den Link in den Kommentaren oder auf den Link in den Shownotes auf allen Podcast-Plattformen. Und denkt daran, dieses Video zu liken, gebt uns ganz viel Liebe und schreibt gerne in die Kommentare. Je länger dein Kommentar ist, desto mehr Reichweite bekommen wir. Also der Algorithmus mag lange Kommentare. Okay, Papa, danke schön. Also du hast gesagt, was das Sparen ist, aber was ist das Investieren dann? Investieren ist etwas, wenn ich Geld zurücklege, entweder als einmalige Summe oder monatlich, um mir ein Vermögen aufzubauen. Ah, ja. Das bedeutet, Vermögen ist ja kein Begriff, der mit viel Geld zusammenhängt. Es ist das, was ich habe, ist mein Vermögen. Das sollte aber so sein, dass ich dieses Geld, was ich dort zur Seite lege, mindestens 5 Jahre nicht unbedingt benötige. Ah, okay, das ist ein wichtiger Punkt. Wenn man investiert, muss man mit dem Gedanken da reingehen, dass ich erstmal 5 Jahre das Geld nicht sehe. Genau. Übrigens, Leute, wenn ihr die erste Folge mit meinem Schwiegervater / Vermögensberater noch nicht gesehen habt, dann klickt unbedingt hier rechts in der Ecke und schaut euch die Folge zu Versicherungen an. Also heute sprechen wir nur über das Investieren und Sparen, aber in der ersten Folge haben wir schon ganz viel über Versicherungen in Deutschland gesprochen. Gut, das haben wir aufgeklärt, Sparen und Investieren. Ab wann sollte man über den Vermögensaufbau nachdenken, so überlegen, sich Gedanken machen? Also die Eltern können das schon mal für ihre Kinder machen im Vorwege. Ah, okay. Schon was zur Seite zu packen. Ist das typisch, dass die Eltern das für Kinder machen, wenn Kinder geboren werden? Eltern, Großeltern halt legen gerne mal ein bisschen Geld zur Seite, damit ihre Enkel oder ihre Kinder einen guten Start in ihr Berufsleben haben zum Beispiel. Also sag ich mal so, für 18 bis 20 Jahre legen die meisten das zur Seite, um dann halt den Kindern eine größere Summe zur Verfügung stellen zu können, womit sie die erste Einrichtung in der Wohnung, das erste Auto, den Führerschein finanzieren können. Führerschein ist ein gutes Wort, weil mittlerweile ist der ja sehr, sehr teuer in Deutschland. Kostet ja meistens 3.000 bis 4.000 Euro. Echt? Ja, und das muss ja irgendwo da sein. Und da kann man mit wirklich kleinen Beträgen was machen für seine Enkel. Wie viel spart man so in der Regel? 20 Euro oder so 50 Euro? Was ist deine Erfahrung? Also die meisten Eltern oder Großeltern fangen so mit 25 Euro an im Monat. Wenn das noch zu viel ist, kann man das auch runterdrehen. Da macht man dann halt nicht monatlich, da macht man vierteljährlich oder halbjährlich. Aber man sollte schon 300 Euro im Jahr, also 25 Euro im Monat machen, damit sich das überhaupt lohnt. Also dann, wenn das Kind 18 ist, dann hat es so ein paar tausend Euro dann auf der Seite. Ja. Das ist sehr cool. Wenn man über sich selber spricht, ab wann soll man darüber nachdenken? Also wenn junge Erwachsene noch gar nichts investiert, gar nichts gespart haben, wo fängt man an, wann fängt man an? Mit der Lehre. Mit der Lehre oder mit dem Studium. Beim Studium verdiene ich ja in der Regel auch Geld.
Meistens arbeite ich ja nebenbei dabei. Und wenn ich dann davon noch etwas abzweigen kann, sollte ich das auch tun, um erstmal zu sparen, bis ich wieder ein paar tausend Euro auf der Seite habe, um für Notfälle gewappnet zu sein, um dann ins Investieren zu gehen, wo ich langfristiger Kapital aufbaue. Also in der Regel, die meisten machen es entweder mit Beginn der Lehre, wenn sie schlau sind, oder dann nach der Lehre mit Beginn des Berufslebens. Also ich würde sagen, ich war nicht schlau, weil ich während des Studiums nichts gespart habe. Rolf hat gerade ein paar Mal das Wort gewappnet sein benutzt. Das bedeutet vorbereitet sein. Also ich bin vorbereitet, gewappnet sein. Also in der Lehre oder im Studium sammeln anfangen. Und kann man auch so mit kleinen Beträgen wie 10 Euro anfangen oder lohnt sich das gar nicht? Natürlich, es ist besser klein wie gar nichts. 10 Euro packt man in der Regel aber dann aufs Sparbuch erstmal, um sich dann einen Betrag zusammenzusparen, den man für Rücklagen hat. Ah ja, okay, das ist schon mal gut zu wissen. Und also wenn man schon berufstätig ist und arbeitet, dann würdest du sagen, sofort beginnen. Ja. Also am besten heute. Ja. Am besten gestern. Ja, aber am besten da sofort, wenn das erste Geld kommt. Okay, also Leute, wenn ihr schon arbeitet, wenn ihr in Deutschland oder zu Hause auch einen Job habt, dann überlegt darüber, ein bisschen Geld zu oder würdest du sagen, in dem Fall dann investieren oder sparen? Wenn das Sparen erledigt ist, dass die Rücklagen da sind, dann kann ich ans Investieren denken. Okay, das ist gut zu wissen. Also der erste Schritt ist, ich spare für 2-3 Monate, dass meine Kosten, so mindestens die Miete und so monatliche Ausgaben gedeckt ist. Nein, das meine ich damit nicht. Nee? Nee, das sind die normalen Ausgaben. Ich meine, wenn etwas Unvorhergesehenes kommt, das heißt, eine Waschmaschine kaputt geht, Spülmaschine, mein Auto, was eine Reparatur am Auto kommt, da müssen viele Leute ja ins Minus gehen auf ihrem Girokonto und müssen teure Zinsen bezahlen. Und das ist ja unnötig, wenn ich Rücklagen habe. Ah, okay. Also einfach ein paar tausend Euro Rücklagen haben für unvorhersehbare Ereignisse. Genau. Ah ja. Was würdest du heute anders machen als vor 20 Jahren? Oder was macht man heute anders als vor 20, 30 Jahren? Ja, zum Glück macht man jetzt etwas anders. Viele Leute haben vor 20, 30 Jahren gespart, aber nicht investiert. Aha. Das bedeutet, Sparen ist ja immer so, du machst es auf einem Sparbuch, auf einem Tagesgeldkonto. Das ist nur Geld, das sind monetäre Sachen nur, wo eigentlich, das ist ja ein bedrucktes Versprechen. Geld ist ja immer ein bedrucktes Versprechen, dass ich dafür auch mir etwas kaufen kann. Wenn ich investiere, gehe ich ja in der Regel auf die Aktienmärkte. Aha. Das bedeutet, ich investiere in Produktivkapital, in Dinge, die einen Mehrwert schaffen, die jetzt halt auch wichtig sind für die Volkswirtschaft. Und da kann ich dann investieren und gucken nach meinem, ich nenne ein neues Wort, Gusto. Aha. Gusto bedeutet nach meinem eigenen Ermessen. Gusto. Gusto, ja, nach meinem eigenen Ermessen, was für mich wichtig ist und wo ich was machen möchte. Und würdest du sagen, dass das realistisch ist, sich alleine damit auseinanderzusetzen, worein man investiert? Es ist schwierig. Also vielleicht soll man nicht in einzelne Aktien investieren. Das ist auf jeden Fall schon mal ganz wichtig. Ja. Jedenfalls zu Anfang. Wenn man ein gewisses Vermögen hat, kann man sich natürlich auch selber mal ausprobieren daran. Ansonsten würde ich immer einen Berater zu Rate ziehen, der meine finanzielle Situation kennt. Aber das ist auch gut. Also du als Berater würdest erstmal die Situation analysieren. Natürlich, immer. Genau. Wie ist die Lage generell und dann vielleicht etwas empfehlen. Genau. Oder eine Empfehlung geben Genau. und dann entscheidet die Person selbst. Natürlich, die entscheidet immer selber. Die Empfehlung, die ich gebe, ist auch in diesem Fall anders wie damals, als wir gesprochen haben über die Versicherung. In der Regel immer 2, 3 Alternativen. Ah, okay, das ist gut. Weil je nachdem, da weiß man zwar aus dem Gespräch, was man vorher geführt hat, weiß man ja, wie derjenige so ein bisschen eingestellt ist, aber halt nicht 100%ig. Ja. Und investieren ist immer auch ein Bauchgefühl. Man kann das natürlich alles mathematisch belegen, was man dort machen kann. Aber eine mathematische Formel ersetzt nie die Emotion. Und investieren ist immer emotional. Aha,
Aha, das ist interessant. Regel Nummer 1, man setzt sich erstmal damit auseinander, was man überhaupt hat. Regel 2, man spart, dass man für unvorhersehbare Ereignisse genug Geld hat. Regel Nummer 3, man investiert vielleicht nicht direkt in einzelne Aktien. Und Nummer 4, man schaut, ob man vielleicht einen Berater findet, mit dem man sich zumindest unterhalten kann. Genau, also im Endeffekt da ist es ja ganz wichtig, dass die Chemie zwischen Berater und Klient oder Mandant stimmt, weil derjenige sich ja auch eine gewisse Empathie haben muss, der Person gegenüber, um sich hineinversetzen zu können, wie diese Person denkt. Und dann vielleicht noch ein Punkt, man muss immer wissen, als Anleger, als Investor, will ich Kapitalerhalt betreiben oder will ich Kaufkrafterhalt erhalten? Kannst du das vielleicht ein bisschen erklären? So Ja. Kapitalkraft? Kapitalerhalt? Kapitalerhalt oder und Kaufkraft? Genau. Das sind zwei ganz verschiedene Punkte. Kapitalerhalt bedeutet, ich investiere, jetzt gehe ich mal von einem Einmalbetrag aus, nicht monatlich, ich investiere 10.000 Euro. Ja. Und in 10 Jahren möchte ich, dass die 10.000 Euro genau auch mindestens noch da stehen und nicht 1 Cent verloren ist. Das ist Kapitalerhalt. Da kommen noch ein paar Zinsen obendrauf. Aber Aha, halt, dein Kapital bleibt erhalten. genau. Genau die gleiche Summe, die du vor 10 Jahren hattest. Genau. Und dann gibt es den Kaufkrafterhalt. Das bedeutet, ich kann für 10.000 Euro mir heute eine Summe X dafür kaufen. Zum Beispiel, ich kann mir einen Gebrauchtwagen dafür kaufen, der halt gar nicht so schlecht ist. Wenn ich in 10 Jahren gucke, kann ich mir nicht einen gleichen Gebrauchtwagen wieder kaufen, der dieselbe Qualität hat wie jetzt, weil durch die Inflation meine Kaufkraft gesunken ist. Also muss ich, wenn ich die Inflation obendrauf rechne, mindestens 15.000 Euro als Beispiel haben, um denselben Gebrauchtwagen derselben Qualität kaufen zu können, wie ich ihn heute für 10.000 Euro kaufen kann. Ja. Aber um das erreichen zu können, muss ich bereit sein, gewisse Risiken einzugehen. Also um das zu machen, muss man dann investieren. Es reicht nicht einfach nur zu sparen. Genau. Okay, also das ist so die erste Frage, die man sich stellen muss. Und mit den Risiken, ich weiß, es ist eine schwierige Sache. Es gibt nichts mit Nullrisiko, alles ist mit Risiko verbunden. Natürlich. Aber es gibt bestimmt Wege, wo man Risiko minimieren kann, wenn man investiert und wo ganz viel Risiko ist. Kannst du darüber ein bisschen sprechen? Ja, das können wir ganz einfach machen. Wenn ich nur in eine Einzelaktie investiere, Ja. habe ich das Risiko, dass ich auf Gedeih und Verderb, also auf jeden Fall, wie die Aktie sich entwickelt, damit verbunden bin. Wenn ich in einen Investmentfonds investiere, der als Beispiel jetzt den gesamten deutschen Aktienmarkt abbildet, dann ist es mir egal, wenn eine Aktie davon fällt, weil andere werden steigen. Und dann habe ich aber den Markt abgedeckt. Aber man kann sich das so vorstellen, quasi wie, das ist nur eine Firma, in die du investierst und bei einem Investmentfonds sind das ganz viele unterschiedliche Unternehmen, Genau. in die du investierst und die Unternehmen gleichen sich aus quasi oder die Das- wachsen zusammen. Oder sie wachsen zusammen oder halt, also wenn der gesamte Markt fällt, fällt natürlich auch der Investmentfonds. Aber wenn halt nur eine Aktie da drin fällt, interessiert es den Investmentfonds nicht. Du arbeitest ja schon seit über 30 Jahren in dem Bereich oder mehr? Ja, fast 40. Fast 40 Jahre. Und in dieser langen Erfahrung kannst du sagen, dass die Märkte eigentlich immer steigen. Also wenn man langfristig investiert, dass man langfristig immer mehr Geld hat, oder kann man das so nicht pauschalisieren? Also wenn man sich die Märkte anguckt, man kann das ganz gut an den Dow Jones Index sich mal angucken. Wenn ihr das selber machen wollt, es gibt im Internet, gebt Dow Jones Index an, dann könnt ihr das gucken. Und danach kann man sehen, dass man eigentlich immer steigende Märkte hat. Es gibt Phasen, die können verschieden lang sein, wo es runtergeht oder stagniert. Aber in der Regel hast du immer steigende Märkte. Auf lange Sicht. Da reden wir dann aber wirklich von Zeiten 10 Jahre und mehr. Ja, aber gut, wenn jemand so alt ist wie ich, so mit Anfang 30 oder Ende 20, kann man ja auch auf lange Sicht investieren und Natürlich. sagen, ich brauche das Geld erst Anfang 50 oder wenn ich in die Rente gehe. Ist das Risiko schon sehr gering, dass man immer noch im Minus ist nach 30 Jahren? Das ist fast null. Ja. Das ist fast null. Also zumindest, wenn man sich die Menschheitsgeschichte anschaut. Genau, die letzten 150 Jahre anguckt,
dann gab es immer Phasen, wo es übertrieben hat, wo es steil hochging. Jetzt zum Beispiel der Gold- und Silberpreis, der jetzt ja eingebrochen ist gerade, der in einen Phasen auf einmal steigt, ganz extrem und dann auch ganz extrem fällt. Aber wenn man sich über die ganze Zeit anguckt, immer wieder diesen Punkt, wo er angehalten hat und gefallen ist, wieder übersteigen. Ah ja. Aber wie gesagt, aber dann reden wir 10 Jahre und mehr. Ja. Und dann sind wir, also ab 15 Jahren sind wir fast immer. Ich glaube, da hast du das Verlustrisiko bei 3%. Wenn du mehr als 15 Jahre investierst? Das ist also gleich 0. Also 3% ist das Risiko, dass du dein Geld verlierst. Nein, nicht dein Geld, dass du im Minus bist, nicht das Geld verlierst. Das ist Nein. also wirklich, dann quasi 0. Ja. Okay, das ist interessant. Ich denke, ganz viele Leute haben diese Vorstellung, dass man nur wenn man viel Geld hat, kann man investieren. Ansonsten brauche ich gar nicht damit anzufangen. Das stimmt nicht. Okay. Man sagt ganz einfach, dass Vermögen ist das, was ich habe und meine Arbeitskraft. Das sind die beiden Punkte, die Vermögen sind. Und es ist völlig egal, wie viel es ist. Es kann ein kleines Vermögen sein, ein großes Vermögen sein, es ist immer Vermögen. Selbst wenn ich nur 25 € im Monat zur Seite legen kann. Ich möchte dich ganz kurz unterbrechen, weil ich gerade über etwas nachgedacht habe. Vermögen ist meine Arbeitskraft und das, was ich habe. Und Deutsch lernen gehört irgendwie auch zu der Arbeitskraft. Natürlich. Also wenn man das Wissen hat, dann ist das auch etwas, womit man weiter arbeiten kann, womit man mehr Geld verdienen kann. Deutsch lernen ist auch etwas, was deinen Wert auf dem Arbeitsmarkt steigert. Ist es ganz gut, dass ihr gerade Deutsch lernt? Natürlich, wenn ihr Deutsch könnt, habt ihr viel mehr Möglichkeiten, euch bei Firmen zu bewerben, die Deutsch als Voraussetzung haben, hier arbeiten zu können. Ja, das ist sehr interessant. Also du hast gesagt, es kann ganz wenig sein, was man an Geld besitzt, aber es ist trotzdem etwas, womit man arbeiten kann beim Investieren. Ja. Wir haben da vorhin gesagt, man kann mit 10 € anfangen zu sparen. Ist es genauso beim Investieren? Also ich würde sagen, da ist Minimum 25 €. Okay, Minimum 25 € im Monat, was man investieren soll. Ja. Wenn man einen Vollzeitjob hat, kann man 25 € im Monat schon zur Seite legen. Kommt drauf an. Ja? Ja, ich habe auch viele Mandanten, wo das wirklich ganz knapp ist, dass sie das auch können. Okay. Aber es ist schon etwas, wo man quasi hin soll. Also zumindest versuchen, darauf hinzuarbeiten. Ja, weil nur so kann ich dann für später was tun. Aber Kapitalanlage, und du hattest vorher das Wort Rente gesagt, das sind wieder zwei völlig verschiedene Punkte. Wenn ich was für darauf wollte ich gerade auch eingehen. Also über die Rente zu sprechen, könnte man einen eigenen Podcast drüber machen. Okay, also wenn ihr einen Podcast über die Rente haben wollt, dann sagt gerne Bescheid, schreibt in die Kommentare, Rentenversicherung, Sparen für die Rente. Also es geht nicht gerade um Sparen für die Rente. Auch, es spielt ja alles zusammen. Du musst ja so und so viel Geld zur Seite packen, um was für die Rente zu tun, um das also private Rentenvorsorge zu betreiben. Es gibt ja 3 Säulen, vielleicht mal ganz kurz angesprochen. Die gesetzliche Rentenversicherung, die betriebliche Rentenversicherung und die private Rentenversicherung. Aha. Die 3 Säulen gibt es. Und die private Rentenversicherung, da gehört natürlich das Investieren dazu. Aha. Aber es ist nur ein Teil davon. Ja, seht ihr, also es ist ein bisschen komplex, aber ich denke, es ist wichtig, dass man sich damit beschäftigt. Natürlich. Weil grundsätzlich, klar, wir bekommen Rente vom Staat, aber wie viel ist das am Ende? Das könnt ihr alle aus den Medien verfolgen, da steht es drin, da wird es immer wieder gesagt. Wir sind jetzt, glaube ich, bei 54% oder 58%. So, des letzten Prozent von was? Vom letzten Einkommen. Das heißt, wenn ich 2.000 € netto bekomme, dann ist meine Rente 1.000 €. Ja, okay, das ist nicht viel. Deswegen sage ich, muss man privat vorsorgen, zuzüglich noch der betrieblichen Vorsorge. Also gesetzliche ist deine gesetzliche Rente, betriebliche ist das, was deine Firma in die Rentenkasse für dich Nein, nicht in die Rentenkasse, sondern in eine privat finanzierte Altersvorsorge. Aber das hat vielleicht auch nicht jede Firma. Das kann jede Firma machen und du selber kannst es auch verlangen. Das ist ein Durchführungsweg, so nennt sich das, in der betrieblichen Altersvorsorge gibt, den du machen kannst, den dir die Firma anbieten muss. Okay, ich habe eigentlich nur noch eine Frage. Was würdest du jemandem raten, der sagt, ich habe wirklich Angst, etwas falsch zu machen? Falsch zu machen ist auf jeden Fall das, nichts zu machen. Oh, das ist gut. Wenn man nichts macht, ist das falsch. Natürlich, weil dann habe ich immer das Problem, dass die Inflation
meine Kaufkraft schmälert und ich dann in einem Jahr schon weniger habe wie heute. Wir hatten ja Jahre, wo wir 8 oder 10% Inflation hatten, mal kurzfristig, auch vor nicht allzu langer Zeit. Da weiß ich ja schon, dass mein Geld 10% weniger wert ist. Wow. Ein Jahr später. Ja. Und dementsprechend, wenn ich gar nichts mache, verliere ich definitiv Geld. Oh, danke. Bitte das gerne. Ist so cool. Ich habe selber sehr viel gelernt und ich glaube, das war auch sehr wertvoll. Oder Leute, schreibt gerne in die Kommentare, ganz viele. Wow, so interessant. Also wirklich, ich glaube, viele Leute machen nichts. Ja, das ist leider Gottes so, weil sie einfach nicht wissen, was sie machen sollen. Ja. Da hilft auch keine KI, Ja. finde ich jedenfalls. Weil die KI kann zwar mir nach Algorithmen das Ganze auflisten, aber sie kann nicht, noch nicht jedenfalls, beurteilen, wie ich fühle. Ja. Und vor allem kann die KI nicht den Knopf drücken und dein Geld investieren. Also das ist auch etwas, was man selber machen muss. Du musst dich hinsetzen und entscheiden, wie viel Geld habe ich zur Verfügung, wie viel Geld möchte ich investieren und wo investiere ich das rein. Genau. Sehr cool. Danke dir. Gern geschehen. Also ich bin Euch auf jeden viel Spaß. Fall... Ja, viel Erfolg, viel Spaß. Ich bin sehr dankbar, dass du da warst. Gerne. Falls ihr noch Fragen habt, dann schreibt uns gerne einen Kommentar. Wir werden alles lesen und wenn wir helfen können, dann beantworten wir natürlich die Fragen in den Kommentaren. Und denkt daran, dass wir das ganze Gespräch für euch skripten. Also ihr könnt das komplett kostenlos herunterladen. Wir verlinken alles in den Shownotes und in den Kommentaren. Bleibt dran, bleibt fleißig und wir sehen uns nächste Woche. Ciao! Tschüss!